Ja! Okay, let's go. Jacobo Müller, immer nice. Jacobo Müller, Harry Hasler als Samichlaus, Victors Spätprogramm. O du Fröhliche, o du Selige, Mandarinli bringende Weihnachtszeit. Saletti, hast du ein Nüssli wollen? Ein Nüssli wollen? Okay. Du. Nüssli, Lebkuchen und der ganze Scheiß da. Ach komm, da. Aber schälen kann das nicht auch noch, gell? Weißt du, was ich meine? Kannst ja nicht alles auspacken, gell? Wenn der Boomer-Humor einfach kickt. Oder. Oh, Entschuldigung, gell? Du musst da aufpassen, gell? Bin da am Tanzen, du. Lasst euch Frauen. Oh, das Kind, das weiß ich noch. Das ist so voll am Tryharden und er ist auch so am Verarschen. Okay, das ist weird. Sie auch recht von Herzen freuen. Lustig, lustig. Da la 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 la. Tralalala. Bald ist der Samichlausabend da. Oh, Digga, das kann ich mir fast nicht geben. Der verarscht das Kind, weißt, das Kind so voll am Tryharden. Ey, ich habe immer so Angst gehabt früher vom Samichlaus. Bald ist der Samichlausabend. Schön, der war aber super gut gewesen, du. Der Samichlaus. Jetzt sind sie noch weiter, hä? Digga, das Kind auch so am Tryharden, Mann. Wie so Pros in CSGO, so auf einem zweiten Account. Lustig, lustig, tralalala. Bald ist der Samichlausabend da. Bald ist der Samichlausabend da. So, jetzt kommst du aber ein Nüssli über. Er hat nochmal eine Strophe, gell? Also, Okay, ja. Ey, ich habe dem Samichlaus nie etwas vorgesungen. Das war so todescringe gewesen, immer einfach. Ey, ich habe in der Kita geschafft. Dort haben die Kinder zum Teil etwas vorgesungen und zum Teil nicht. Und ich habe mich so mega in den Kindern wieder gesehen, die nichts vorgesungen haben. Ey, ich habe Real Talk Angst gehabt, dass der mir echt gerade in den Sack nimmt und weg. Ja auch noch. Ist ein guter Mann. Schau, das ist alles für dich. Ja, danke. Willst du noch mal etwas? Komm, warte, hast du so eine grosse Tasche, gell? Ja, brauche ich Ja, noch hat, etwas. hat nicht allzu einen grossen Sack, gell? Jetzt weisst du, was ich Ja. Nein, aber es sind ja Facts, hat nicht jedes einen grossen Sack. Das ist so. meine, gell? Kannst du nicht der Macke? Wann ist nicht der Macke? Kannst du den Nüssli nicht knacken? Müssten Sie uns übersetzen, das ist zu schwierig. Musst du sagen, in der Schweiz musst du sagen, ist er nicht der Nusseli, wenn er nicht der Knacken ist, er der Gusseli. Sag einmal, Was, ist er nicht der Gusseli? Ist denn nicht der Gusseli? Wenn er nicht der Macke, der Knacken, der Gusseli, Macken ist er nicht der Macke, Knacken. So kennen wir uns nicht. Bro, Alter, was labert der? Von der Route habe ich auch immer Angst gehabt, dass die mich runterfetzen mit der. Wir kennen uns doch, oder? Ja, Gell? gell? Wir sind doch mal miteinander, du weißt noch, dort an der Fasnacht, gell? Ja, mit der bin ich mal im Nest gewesen, du. Ich glaub, Ah, Digga, stellst dir vor, Mann. Oh, damn. Aber so Leute, die Samichlaus spielen, das sind halt wirklich so Leute, die, glaube ich, auch tendenziell an der Fasnacht mit einer würden smashen. Das ist so die gleiche Typ Person, Chat. Es war super gewesen, du. Das macht mich noch gut erinnern, gell? Nicht Priska oder Johanna, oder wer hast du geheißen? Gell? Ja, ist super gewesen. So, jetzt kann ich aber mal einen Schnaps saufen, du. Digga, jetzt noch ein. Komm, wir ziehen uns noch eins rein. Harry Hasler testet ein Elektroauto, 210.000. Von diesen Zahlen träumen Schweizer YouTuber einfach nur. Ich sag's euch, wie es ist. Herr Hasler, grüezi. Sommer ist mein Name. Saletti Schätzli. Sie wollen sich also von einem Benzinmotor zu einem Elektroauto umschulen lassen. Was heisst da wollen? Ich muss. Weißt, als Autofahrer, da bist ja heute so eine Art irgendwie ein Opfer, oder? Weißt du, so wie Früher einmal dort bei den Nazis und so irgendwie, gell? Das heisst, Sie machen das nicht aus eigenem Antrieb? War Antrieb. Trieb lang bei mir, gell? Wenn du weißt, was ich meine. Nein, weißt, ich darf ja mit meinem Stingray die Schwammendinge nicht mehr rumfahren, oder? Weil die Nachbarn reklamieren. Weißt du, ich mache so Sachen, oder ich bin so 20, so, ja, okay, ich kann das machen. Aber weißt du, wie alt ist der da gewesen? 45, 50? Absolute Legende, der Dude. Absolute Legende. Sie sagen, wenn ich abfahre, hören die den Fluglärm nicht mehr, oder? Sogar die Südschneiser haben reklamiert. Gell? Schon, machen wir mal auf da vorne. Sag nur, der hat den Mocken hinten. Mach mal hinten auf. Da nimmt mir jetzt aber Wunder, was der für einen Mocken da drin hat. Ja. Hey, Chat, hat irgendjemand von euch überhaupt noch so Giacomo Müller geschaut oder so? Ich habe das noch übel mitbekommen. So Giacomo Müller, hands down, einfach die beste Late-Night-Show, die die Schweiz je gehabt hat. Mal du, alles elektrisch, gell? Das Tussi-Mobil, du. Aussen ein scharfes Chassis und innen so eine Art vegan. Kommen Sie, Herr Hasler, lassen Sie sich von einer Innen vegan, Digga. Also, aber... ersten Probefahrt überzeugen. Jawohl. Moment aber, gell? Tun wir zuerst die Gelder da noch ein bisschen vom Schwachstrom befreien. Turbo blasen statt saugen. So, haben wir den dann. Und das finde ich auch hure geil. Aber wie Lieli. So. Das habe ich auch nie verstanden mit diesen Fuchsschwänzen. So, wer macht das und wer macht das vor allem auf einer ernsten Basis? Da kenne ich da, das ist ein Steuerrad. Aber er hat eben keinen Ganghebel, oder? Gell? Und da drauf, da ist Farbfernsehen, oder? Tun Sie sich entspannen, Herr Hasler. Über diesen Screen können Sie praktisch das ganze Auto steuern und überwachen. Ich habe auch schon Ihre Identität eingegeben. Ja, was Identität, ich weiss selber, wie ich heiss. Da muss man nicht meinen Karren sagen. Aber du, sag Oha! Was mir jetzt aufgefallen ist, der Schnauztrip ist ja maximal am Start bei dem Dude. Holy shit. mal, haben wir da drauf ein YouPorn? Jetzt tun Sie einfach mal ganz sanft ein bisschen beschleunigen. Da ist ja der Wahnsinn! Aber der Huren Elektro hat mich taub gemacht, ich höre nicht mehr! Das ist ganz eine normale Reaktion. Ah, jetzt hör ich wieder. Nein, Sie haben einfach den Motor nicht gehört. Sie sind nicht taub. Ah. Aber für Elektrokonvertiten wie Sie... Elektrotiten? Ich sag ihn offen! Haben wir hier ganz eine praktische Einrichtung. So, und jetzt tun Sie noch mal beschleunigen. Ah, endlich tönt der schwule Rollstuhl wie ein richtiges Auto. Schwule Rollstuhl. Digga. Okay. Aber das ist nicht so lustig wie das erste Video. Im Fall begriffen, gell? Der Motor ist da halt eben im Lautsprecher rein, oder? Genau. Sie können das Tool als Zusatz programmieren lassen. Und das da schenken wir Ihnen. Ja, das ist ja Wahnsinn, du! Ich glaub's ja nicht! Autoabgas aus der Dose! Der Witz am Schluss ist gut gewesen mit Autoabgas aus der Dose, aber das zweite Video, naja, habe ich jetzt nicht so nice gefunden. Aber das erste Video ist schon wild gewesen, schon das andere wild gewesen. Giacomo Müller für mich einfach Legendenstatus in der Schweiz. Legenden. My heart just got stuck between these loops.